Sehen wir mal nach. Natürlich. Wer? Nein, das ist bauen. Gute Entscheidung. Ich bin Ihr Mann. Er da. Er ist der Spezialist. Sie finden mich nie. Ich bin groß. Mich hält nichts. Die Überschallbomber ist startbereit. Wie schaut denn da aus? Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Befördert? Einheit verloren. Und jetzt hab ich die Benzinbombe. Da schau mal hier. 16 Punkte. Wow. Die GBA hat auf der Mauer mehrere Luftabwehrgeschütze postiert. Wir sollten mit Bodentruppen vorrücken. Dann nemm ich noch, wart einmal. Nehmen wir halt das da und das da, seht das. Ich bin relativ gut ausgestattet, gell? Muss ich zugeben. Einheit verloren. Wart einmal, wie schaut denn aus? Konstruktion abgeschlossen. Da werfen wir einen Blick drauf. Ungefähr da. Wow, schön. Die haben die ganze Mauer besetzt. Und da drinnen haben sie Sprengfallen. Ja, pass auf. Einheit verloren. Das haben wir gleich. Jetzt gehen wir runter. Das hau ich noch da rein. Das ist die Benzinbombe. Einheit verloren. Ui. Da rappelt's im Karton, ha? Und wir. Weg das. Das animiert die Herrschaften zum Laufen. Einheit verloren. Hat schon gesessen. Sie greifen unsere Basis an. Panzerabteilung bereit. Zeigen wir es den Kerlen. Jawohl, Sir. Crusader-Panzer bereit. So, das ist ja. Installiert, Sir. Steig ein, Kumpel. Schwerer Panzer, alles klar. Rücken vor. Okay, Buam, dicht halten. So, wie schaut denn da aus? Meine Atomrakete, die tickt, gell? Dauert allerdings noch über 4 Minuten. Oh, her damit. Uranium, nimm ja. Schwarzes Napalm, her damit. Ich bin ja relativ gut ausgestattet, gell? Einheit verloren. Was sagt er? Ich höre. Pass auf, meine Kavallerie. Auf die 4. Was braucht es? Und dann werde ich mal. Es dauert. Einheit verloren. Jetzt werde ich mal anrücken, ha? Mit den Overlords. Urangranaten bereit, Genosse General. Jawohl. Pass auf. Meine Artillerie. Eine mobile Artillerie. Einheit verloren. Drei Stück. Na, da schau her. Was, meine Freunde? Braucht ihr Zunder, ha? Ich gebe euch Zunder. Einheit verloren. Jawohl. Panzer-Upgrade verfügbar. Ja, da schau her. Okay, Freunde, passt auf. Jetzt kommen wir mit der Partikelkanone. Die hauen da rein. Warnung, Partikelkanone aktiviert. Jawohl. Okay, Zunder. Über den Schwarzmarkt. Weg das. Ja, warte mal. Jawohl, Sir. Sehr schön. Einheit verloren. Jetzt hat bei dieser Raketenbuggy einen Overlord zerstört. Ja, bin ich blöd. Ich erledige das. Darf das wahr sein? Alter. Es heißt Nachschub. Wann geht's los? Wir haben hier keinen Nachschub mehr. Gehen wir. Was sagt er? Kein Nachschub. Ja, das is wurscht. Wir haben ja die Abwurfzonen. Die klangen schon. Sind Sie soweit? Jetzt ist die Frage. Einheit verloren. Ah, verstehe. Sie wurden befördert. Ich zerquetsche sie. Alles in Schutt und Asche. Ich bin Schau mal, diese Dinger. Spinnen die? So, meine Overlords waren schon mal besser, ha? Einheit verloren. XXL. Der Lautsprecherturm ist bald fertig. Ich bin groß. Es kann natürlich am Ding liegen, gell? Groß. An dem Mod. Ob sich der Aufwand lohnt? Lautsprecherturm bereit. Oh, Freunde. Feuer frei. Die Benzinbombe. Einheit verloren. Gatling-Geschütz bereit. Da kommt er schon. Wow. Weit daneben geschossen. Aber er is auch gesessen. Lass mir Feuer regnen. Einheit verloren. Ich zerquetsche sie. Mich hält nichts auf. Ja gut, da haben wir schon ganz schön Chaos angerichtet, gell? Alter. Die armen Terroristen. Schwerer Panzer, alles klar. Comanche bereit. Alles in Schutt und Asche. Fackelt sie, fackelt sie ab. Feuer frei. Alles, was wir haben. Oh, oh. Bin unterwegs. Komm her, schön. Einsame Krieger. Schau, da is er. Meine Overlords. Ja, ganz schön beschädigt. Was bin ich befördert worden? Acht Sterne General. Wow. Aber ich seh grad, meine Nuklearrakete ist einsatzbereit. Das heißt, jetzt wird's hässlich. Einheit verloren. Ja, pass auf, Freunde. Jetzt herrscht gleich eine Bombenstimmung. Und wir. Die hauen einer da rein. Warnung, Atomrakete abgefeuert. Oh. Freunde, haltet euch fest. Jetzt haut euch aus die Socken. Oh. Alter. Einheit verloren. Eindeutig überzeugt, oder? Wie schaut's denn aus? Was haben wir noch? Warte mal. Mein Bombenteppich. Einheit verloren. Den hau ich, ne? Wo eine? Da vorne, ha? Da eine. Scheißegal. Einheit verloren. Mit alles, was wir haben. Upgrade aktiviert. Gleich kommt er. Jawohl, take das. Schön gemütlich. Einheit verloren. Oh, oh. War böse, ha? Schau mal, das da. Da kommen noch welche. Ich werd die Herrschaften jetzt einmal Sturmreifbomben un dann kimm ich. Dann stürm ich. Pass mol uff. Jetzt hauen mer eena. Das weckert. Warnung, Partikelkanone aktiviert. Kommandozentrale. Da kimm ich wahrscheinlich nimmer mehr, ha? Na, siehst das. Egal. Jawohl, Sir. Einheit verloren. Was sagt er? Nähern uns Zielgebiet. Aufpassen, Buam. Un da hinten sollt mer vielleicht e paar Panzer herrichten, gell? Net, dass da eena durchbricht. Aurora einsatzbereit. Meine Bomber, wart emol. Die kann ich noch upgraden. Einheit verloren. Sag das. Die Kohle hammer ja. Scheißegal. Ja, da schau her. Ich schau mich noch. Da drinnen. Eine weitere Kommandozentrale. US-Panzerdivision. Okay, Freunde, jetzt kimm ich mit der Benzinbombe. Da eine. Überschallflugzeug. Danke für die Betankung, General. US-Panzerdivision. Abwurf, Abwurf. Einheit verloren. Der wird sich gleich freuen, ha? Und wir. Wer braucht Unterstützung? Für die Freiheit. Oh, eine schlechte Idee, ha? Einheit verloren. Upgrade aktiviert. Ich fürchte, den hat er mal abgeschossen. Für die Freiheit. Unterbewusste Beeinflussung aktiviert. Was ist das? Ja, pass mir auf. Mein Bomber. Ach so, der geht gleich wieder. Geht das? Sehr gut. Das heißt, ich kann schon wieder angreifen. Da eine. Avioniksysteme online. Aurora einsatzbereit. Lasergesteuerte Raketen installiert. Wo bleibt er? Wir durchbrechen die Schallmauer. Einheit verloren. Die hauen, na, pass auf. Da eine. Ah, der Waffendealer. Der muss weg. Gehen an Leistungsgrenze. Den möcht ich doch hoffen. Einheit verloren. Jawohl. Jetzt hab ich gleich wieder eine Nuklearrakete und meine Partikelkanone. Ja, ist ja immer. Jetzt einmal. Einheit verloren. Wer schießt da wie ein Wahnsinniger? Bin ich blöd? Ja, da. Ich kümmere mich. Ja, das war's, ey. Geschütze geladen. Ein guter Anfang. Oh. Einheit verloren. Genau, aufs Hirn geschossen. Was sagt er? 10 Sekunden noch. Gleich hammer's. Wir sind nicht zu orten. Ja, wart einmal. Jetzt bauen wir vielleicht noch. Oh, Moment. Panzerabteilung bereit. Jawohl, Sir. Nemmen wir die da. Wir sind unterwegs. Und die da. Crusader-Panzer bereit. Nähern uns neuer Position. Mein Sturmtrupp. Den jetzt kimme. Aber erst einmal werd ich meine Ding hier nemmen, meine Partikelkanone. Okay, Freunde. Wohin mit der Spezialbehandlung? Versteh schon. Da donnert. Die hauen, ne? Da rein. Warnung, Partikelkanone aktiviert. Jawohl. Oh, mein Baby. Es ist bereit. Und wir. Warnung, Atomrakete abgefeuert. Oh, jetzt wird's übel, ha? Und gleich danach die Benzinbombe. Jetzt fliegen die Fetzen. Einheit verloren. Wow. Aurora einsatzbereit. Wir hauen alles drauf, was wir haben. Einheit verloren. Was? Wo war das Bumm? Was? War das alles? Was ich schon. Die vertragen noch was. Einheit nochmal verloren. Ich hab's ja, gell? Heut schon. Gehen an Leistungsgrenze. Einheit verloren. Okay, Buam. Halt euch fest. Jetzt kommen wir. Auf sie mit Gebrüll. Nähern uns neuer Position. Rücken vor. Ich bin groß. Einheit verloren. Einsatzziel erreicht. Sie haben gewonnen. Ach so, das war's schon. Scheiße. Jetzt wollt ich den ganzen Laden stürmen. Aber wir haben gewonnen. Jawohl, die Terroristen sind besiegt. Denn wir haben sie in die Steinzeit zurückgebombt. Und somit haben wir die Kampagne der westlichen Allianz abgeschlossen. Als nächstes werden wir mit der Kampagne der Terroristen durchstarten. Bis dann und Servus.